Guten Tag alle zusammen. Willkommen in meinem Kanal. Heute ist bin my resort, hotel, restaurant and catering service. Da is in Sundray Barangay, Lebuek, Lawak, Pangasinan. So, here is the Eingang. Here give the reception. Und da gibt hier die ganzen Preise. Es gibt Barcada Overnight, Tour Day Swimming, Night Tour Swimming und es gibt auch Midnight Swimming. Also, die ganze Preise ist da. So, wir schauen mal da drin, was ich euch anbieten kann. Da ist auch die Raquel ist dabei. Ja, sie kennen ja hier aus. Ja. Sehr schöne Blumen haben die sind hier. Ja. Hi! How are you? Si ate, bakit nagtago ka? Para ano? Yun, nahiya. Okay, naman. we go. Okay, the camel ride. So ist der Eingang hier. Sieht ja gut aus. So schöne Atmosphäre. Raquel? Okay. Ganda, ano? Oo, ang ganda. Ang ganda siya. Oh, was ist, Ito yan pala yung- nung nagbagyo. diesem Liebhaut, das sind zum Ang ganda dito Übernachten, eh. aber während den Taifun, die war doch zweimal ein und andere Taifun und sind die beschädigt, sie sehen doch noch. Guck mal, ja, schade. Ja. Aber trotzdem ist sehr schön. Guck mal. Ja, sehr gut. Ja, so, komm, Raquel. Da haben wir hier Schwimmbad. Wow. Aber es ist keine Wasser, gell? Ano, tinanggal mo Ah. nita yata. Das Schwimmbad ist geschlossen. Schau, keine Wasser. Wow, heute ist Pang- sehr ano to, warm. Ich glaube, vielleicht haben wir 30 Grad. Das ist Tinanggal alles mo na. keine Wasser. Aber, guck. Das Hello, good morning. Ay, good Hindi afternoon, na- Manda. Wir feiern hier so ein Ay, Event. kakagat siya? So schön. Kakagat? Zwei. Nice. Ja, sie haben auch closed hier. Warte. Ano, tinitingnan kumuha kami ng inquiry. Ito, vlogger, binablog lang din niya. Maraming makakakita itong research ninyo. Closed. Kasi vlogger ng ng Germany. So sieht aus, sieht gut aus, aber schade halt, dass meistens geschlossen ist. Aha. Da kann man hier durch. Da ist es schön. Guck mal. Gell? Guck mal nga doon. Sehr schön. Ja. My love. Hello, Germany! Hello! Oh, super. Ganda dito. So, haben wir hier. Komm mal her. Haben wir hier so schöne, sehr schöne Blumen. Ja. Schade, aber so ruhig. Es ist keine Leute im Moment. Ja. Die machen auch hier live music. Da ist music Schwimmbad. dito. Die ist open. Wow. Walang ngayon. Wala silang ngayon Yung Sabado, Linggo kasi ang dami Der dito. ist, heute ist so ruhig. Nung napunta kami, Sabado. Wochenende es gibt Marami. hier viele Leute. Ja. Es ist voll. Aber heute ist nichts. Yun, yung pwede kang matulog ng diyan. Kung magbubuk ka diyan. Kung gusto mo matulog. Oh, schade. Guck mal, es ist alles so. Dito kami noong kailan lang. Ay, Na magbabarga. Ito yung pisto namin nung dito Okay. kami magbabarga. Walang schade, ja. Mga Sabado lang kasi yun. Das Schwimmbad. Das Wasser ist ein bisschen dunkel. Ja, ist nicht so sauber. Aha, ja. Yun ang Sieht ja order. gut aus, aber leider im Moment ist alles leer. Ja.
sehr schön gemacht. Aber es ist auch so weit in commercial Platz. Das an. Dahan-dahan lang sis. Para ang ganda yung ano mo. Mamaya pag rin. Para Das napakaganda. müssen ja noch lernen, ja. Das Video ist gar nicht so Para einfach, oh, ja. trans. Schade, ha? So, Yan ist yung auch ano, pag ein mag-order ka. Riesenraum, no? Da ist drin, aber ist im Moment ist niemand da, alles so. Schade, ne? Ja, ist auch so, da ist so, steht ja so eine große Box, Musikbox. Dito yata yung handaan. Handaan. Schade. Ah, das ist schöne, hübsche. Sehr schön. Siguro pag ano. Ay, nakulat. Schöne Palmen. So sind wir mal wieder in einen MCR Magalong Greek Resort. Greek. Ja. Okay. Ja. Schau mal, da ist eine schöne Brücke, kleine Brücke. Und da ist hier die Umgebung hier. Oh, das ist eine richtige Provinz hier eigentlich. Aber trotzdem haben die hier ein Resort. So unglaublich. Ne? Saka ano wala po kasi sila kaninong may-ari yung sa ano po sa Da ist die Lula. take care. The take care hier. Und da gibt es hier so eine Aufenthalt. Da gibt Karaoke. Siya yung may-ari ano niya Die sprechen jetzt mit denen Sprache. oh yun ito Si Kuya Edu, ay Kuya, pangalan nito? ito na yung sinasabi niya nga. Ako, Magdalena Ramos po. Oh yun kabats niya kung ano yung kabats niya si Bibi ay no Julie Die sprechen jetzt mit denen Sprache. Ich weiß nicht. Ate, walang tao ngayon? Bali, every weekend lang po. Weekend lang. Oh, yung mga taga rito lang, ganon. Hindi po. Meron din mga foreigner. Pang lugar din po. Meisten am Wochenende ist hier viele Leute. Die meisten, aber auch die Einheimischen. Ja. Ja, die redet mit denen Sprache. Ja. Ja, aber sehr warm hier. Schau mal, ich zeige mal, die hat ja auch hier ein sehr schönes Schwimmbad. Die haben auch hier einen Tante Emma Laden. Look. Ja. So. Kann man auch Getränke kaufen. Ja, hier ist die Küche. Ja. Ja, die kann man hier kochen. Ja, du Arme, ja? Ja. Das sind die kleinen Hütten, ja? Da kann man hier sitzen und dann im Schwimmbad reinspringen. Ja, ist auch so ein schönes Schwimmbad hier. Groß, ja. Aber nicht so groß, nur das. Wow, guck mal das an. Das ist die Hütte zum Übernachten. Ja. So sieht das aus und schau mal da drin. Das ist interessant, ne? Da ist noch, das ist sogar mit Klimaanlage, ja. Und da ist die Matratze. So. Aha, Klimaanlage, wunderschön. Genau, 5 Stück, aber alles mit Klimaanlage. Unglaublich. Ja. Sehr schön. Oh, Malunggay, so viel. Ja. Was geht? Ja. Zum Schielen ist gut. Maraming salamat na sa for looking. Yeah. Bisita niyo pag-video po dito. Yeah, so schön, ja. Thank you, ja.
So guck mal das an, es ist so eine praktische Blumen hier, ne? Sehr schön, ne? Ja, aber wir haben gedacht, das ist der verkaufen was, aber der verkaufen gar nichts. Das ist eher ein Block Garden Paradies. So sieht er aus hier auf der Straße. Das ist so die Leute, die Landleute. Da ist eine große Tante Emma Laden. Guck mal, wie groß der ist. Sie hat alles hier. Der verkauft auch Essen oder was? Fertige Essen. Und tapos na pagkain. Kasi meron silang mga table sila. Ano. Ay, agluluto kayo matmakan? Opo. Sie ist die verkaufen auch fertige Essen. May halo-halo kayo, te? Halo-halo ka na ta? Ay, wala silang halo-halo. Tingnan natin na So, makabili tayo. so the shower mal here in the province. Es ist praktisch Provinz, ne? So sieht der aus hier. Ich laufe mal ganz kurz rum. Aber ziemlich auch sehr schöne Häuser hier. Aha, sehr schön. Boah, es ist aber warm. So ist überall, gibt auch Tante Emma Laden. Ne?